So, hi Leute, willkommen zu meinem dritten oder vierten Video auf dem Kanal hier. Wir spielen heute Subway Server. Ich bin jetzt nicht so gut, also ja, kommen erstmal alle Angebote und so. Also ich bin nicht gut in dem Spiel. Also ach so, ja. Also ich bin echt gar nicht gut in dem Spiel, aber ich wollte halt einfach mal reden da nebenbei und so. Und zwar, ja. Wir spielen halt jetzt Subway Surfer. Wie oft will ich es eigentlich noch sagen? Und ja, ich will jetzt auf jeden Fall, ich will jetzt hinkriegen, jeden Tag ein Video zu bringen. Auf jeden Fall, sorry, wenn ich ein bisschen huste, ich bin ein bisschen krank. Und ich will jetzt auf jeden Fall hinkriegen, jeden Tag ein Video auf dem Kanal zu bringen. Was ich glaube ich nicht schaffen werde wegen Schule, so ihr wisst dies, das. Und so gar keinen Bock eigentlich immer, aber egal. Ich bin jetzt, also ja, meine Stimme ist auch ein bisschen kaputt, weil ich auch ein bisschen, ja, ich bin halt krank und ja. Ich wollte mich nur mal bedanken bei meinem ersten Video für die 4 Likes. Es war sehr schön für mich. Und dann der Keller-Vlog hatte, glaube ich, 2 Likes oder so. Da wollte ich mich auch nochmal für bedanken. Der Keller-Vlog war eigentlich ganz geil. Wo ich ja, dann den Freund da abgeschossen habe mit dem Ball. Und so, ne. Das wird jetzt, ja. Okay, das wollte ich eigentlich nur mal sagen. Und ja, Leute, dann ciao. Bis zum nächsten Mal. Ich werde natürlich noch heute vielleicht nochmal ein Video produzieren, wenn ich es hinkriege. Und dann würde ich sagen, ich sag dann erst nochmal was. Und zwar, äh, ich werde mir Minecraft runterladen mit Geld, da ich diese ganzen kostenlosen Dinger nicht so vertraue. Und so ihr wisst. Und ja, deswegen hole ich es mir halt für Geld. Und ja, Leute, hier geben wir nochmal alle Schlüssel aus und so. Ihr wisst. Jetzt machen wir nochmal ja, sagen wir mal, bis wir den Typ da überholt haben. Sind ja nicht mehr viel und so. Ich hoffe, dass ihr das Video bis zum Ende schaut. Ah, dann bin ich schon gestorben. Okay, das war's dann, Leute. Bis zum nächsten Video. Tschüss.